Du wirst schon manniger. Los. Ja, jetzt liegt Das freut mich, das freut mich. Hast die neue Job? Hans schaut schon rein. Was abspielen? Ja, Gott verdammt. Was? Ja, weisst, Selbstbild, ja, nicht immer alles richtig. Verdammt, weisst du. Ja, schon lange nicht mehr. Musst halt einfach auch mal. Ja. Los. Los ist Wenn sie mal wieder siehst, sagst du einen Gruß, gell? Los. Also, ja. Was passiert, man? Du, Karl, Der muss mal einfach Ich bin immer noch der Jüngste hier. Hüfte. Schau, Haltet das Weisst, ich kannst schon langsam in der Schulter oben, in die Schulter blättern. Okay, langsam auseinander. Und der alte Karl, ja, der Jüngste von uns, der zieht immer noch weg. Ja, weisst du. Ja, nichts will ich mir einfallen. Also, du sagst mir, wir haben sieben Bundesräte hier im Parlament. Und keiner von denen kann die Milchkuh-Initiative durchsetzen. Sagt Gott verdammt nochmal, das war was jetzt. Oder? Wir vergolden durch Strassen und machen sagen, und tun und was machen die? Die sitzen faul umeinander und tun so ein bisschen hin und her bibäppeln. Das ist nicht mehr normal. Gott verdammt nochmal. Ja, du sagst. Hast du auch mitbekommen, die öffentliche Schlacht noch zu Liest. Ja, los, Kopf da, da, das Schnee, wo alle noch wieder rein ist. Ist ja echt Säulengeschlacht, sag ich Gott verdammt. Ich bin auf einem Bauernhof aufgewachsen, du sagst es, Tag lang gesehen. Da hat der Vater noch Dachs hinten rausgeholt, dann habe ich noch müssen eine Kuh heben, dann hat er schon rausgeholt, und dann hat er das Flatter gemacht, Gott verdammt. Nachher haben wir sie ausgeblutet, oder? Dann haben wir sie aufgehängt. So, dann hat es Rein einen Steak gegeben und am Wagen haben wir gemacht. Ja, Gott, verdammt, heute wird doch nur ein Geschiss gemacht. Ja, Gott, Weiss, ich esse jeden Tag Fleisch, Tag, verdammt, auf diesen Häusern, und wenn mal eine Säule geschlachtet werden würde, dann würde Erst jedes Tier selber geschlachtet würde, Gott verdammt, dann wären alle auf die Welt gekommen. Was? Würde ich alle auf die Welt kommen. Ja. Weißt du, manchmal muss man auch einsteigen. Ich zünd gerne. Ja, weißt du, manchmal Ja, gerne. komm, ich bin vielleicht alt für so etwas. Ja, komm. Weißt du, wir haben da Komm, gib mir noch ein Bier. Wir sind auch nicht mehr auf dem neuesten Stand.